Wir sollten nach Hause, Ezio. Vater wird sich schon wundern, wo wir wohl bleiben. Ja, ich bekäme lieber keine Standpauke. Ein kleines Rennen, hm? Wohin? Zum Dach dieser Kirche. Leute, ich glaube, ich muss jetzt was droppen. Und es tut mir irgendwie weh, aber ich finde irgendwie jetzt schon die Stadt lebendiger ist wie die neuesten Teile. Lass dich mal nur kurz am Rande so stehen. Lass dich einfach mal kurz am Rande so stehen. Weißt doch nicht, wie du raufig gewusst, aber ich mach das einmal. Ich nehm gleich... Alter, schleich dich da. Ich nehm gleich den direkten Weg. Kein Scheiß, da geht der Hubschie. Ah, von gleich den direkten Weg. Der kein Scheiß, da geht der Hubschie. Oder wo rennt der hier, oder der rennt halt in der Arsch der Welt, oder? Bist deppert, geht der noch schnell Milch holen, oder was? Geht fix Milch holen, 100%. Da bist du noch nicht vordergwollen, gell? Ich sag's ja nur dazu. Geht einfach mal schnell Milch holen. Ah, Wahnsinn, oder? Ah, diese Legendenmusik. Leute! Wir leben ein gutes Leben, Bruder. Ah, das Beste. Möge es sich nie ändern. Und möge es uns nie ändern. Ah. Das ist Musik. Das ist Musik. Leute, das ist Musik in einem Videospiel. Ah. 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 Einfach nur ikonisch. As fuck. So. Genug davon. Wir sollten wirklich nach Hause. Gehen wir. Warte. Was? Möge. Jetzt hat der Schwester schon noch vorbei. Lass Christina schlafen. Dafür bleibt schon genug Zeit. Nachher. Ah. Oh.